Zensur ist Diktatur! Zensur! Einmal, Leute! Einmal, Leute! Ich würde nicht zählen! Gleich nochmal! Sparen wir auch Energie! Die brauchen die gleich noch! Also schön Energie sparen, dann bitte gleich noch mal! Und dann, äh, die Popo kalt hier, ne? Dann sagt man Bescheid! Und dann, äh, hier, da! Der Chip kalt heute, ne? Hey, was hast du denn für den Blaubeste, Alter? Erkennt man dich aber gut hier, ne? Oh, hast du deine Maske? Ah! So, so! Geht's schon weg, hm? Wenn ich nicht wieder herkomme? Genau! Dann, ich glaube, ich forsche!